Sich in Acht Wir nehmen. gehen runter. Okay. Das könnte gut werden. Und wir folgen auch immer am Artanis. Dann können wir die. Es wurde Zeit, dass ihr zurückkehrt. Komm, komm zu mir. Ich bin bei dir. Der Kampf beginnt Kommen zusammen runter. In 10 Sekunden. Er kommt mit uns. Ah. 4, 3, 2, 1. Stürzt euch in die Schlacht. In Ordnung. Bleib. Mal schauen, wer kommt. Gar niemand. Die sind alle mit. Wir müssen dem Tun dieses Helden ein Ende setzen. Ist gut, sehr schon. XP verloren. Immer gut. Wir bleiben noch ein bisschen versteckt. Nein. Gang auf die Lane. So. Ja. Jetzt musst du weg. Musst weg sein. Ja. Sofort. Braucht immer etwa 2 Sekunden, bis der reagiert. Ich bin ein alter Mann. Meinem Alter kann man nicht mehr schnell reagieren. Ui, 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 ui. Das habe ich gebraucht. Verpassen wir ihnen ein paar Löcher. In Ordnung. Finger weg von Mars. Es treten die Altäre zutage, Helden. Bereitet euch vor. Ihr besitzt die Seele eines Kriegers. Doppelkill. Gut gekämpft. Du wirst gar nichts spüren. Tod allen, die dem Totengräber dienen. Zeigen wir es Geht hin und erobert die Altäre. So befiehlt es der Rabenfürst. Nice. Der Altar ist mein. Nehmt den Totengräber unter Beschuss. Du wirst gar nichts spüren. In Ordnung. Lasst uns dieses Söldnerlager einnehmen. Ich hab da was für dich. Hört sich gut an. Unser Verbündeter benötigt Hilfe. Nein. Den Totengräber dafür büßen. Legen wir los. In Ordnung. Ah, shit. Raiders. Allen, die dem Totengräber dienen. Zeit steht euch gut. Es werden die Altäre erscheinen. Das könnte Haltet euch bereit, denn ihr müsst sie unverzüglich einnehmen. Das könnte gut werden. Sputet euch, Helden. Lasst nicht zu, dass die Lakaien des Totengräbers die Altäre erobern. Ihr seid hier nicht länger willkommen. Durchgeladen und entsichert. Hervorragend. Lasst die Zitadelle des Totengräbers in ihren Grenzen erzittern. Die spielen wieder Scheiße. Solange ich eurer Dienste noch bedarf. Legen wir los. Aber klar doch. Tötet sie in meinem Namen. Ausgezeichnet. In Ordnung. Tötet sie in meinem Namen. Nein! Nein, nein, nein! Rückzug ist kein Zeichen Jemals. der Schwäche, sondern Strategie. Bald schlägt die Stunde. Ah, shit. Tod allen, die dem Totengräber dienen. Fuck, ja nicht. Ja, shit. Tod allen, die dem Totengräber dienen. Ausgezeichnet. Jetzt mit das Bein innen. Hütet euch. Die Altäre erscheinen bald wieder. Besten Dank. Nein, so fighten. Die Altäre sind wieder erschienen. Aktiviert sie jetzt. Ihr werdet fallen, Rabenfürst. Tod ist der Nächste. Eure Zeit läuft ab, Rabenfürst. Geht von in der Klasse. Solange ich eurer Dienste noch bedarf. Ich sie vernichte. So, jetzt sind wir genug schlecht, jetzt können wir uns. Du, das steht zwei im Nexus das um. Ah. Hm? Da steht einer im Nexus das um und macht nichts. Unser Verbündeter benötigt Beistand. Jederzeit. Ich hab da was für dich. Es wurde Zeit, dass ihr zurückkehrt. In Ordnung. Was sehe ich hier? Ein Held hat den Kampf verlassen. Durchgeladen und entsichert. Ja. Ja, super. Und ich wollte helfen. Unser Turm ist gefallen. Bald treten die Altäre wieder in Erscheinung. Was sehe ich hier? Ein Held hat den Kampf verlassen. Ich schätze, sowas kommt vor. Das könnte gut werden. Zeigen wir es ihnen. Die Zeit ist gekommen. Erobert die Altäre in meinem Namen. Ah, ich bin noch ein Schuss gefällt. Schon? Verdammt. Du kannst auf mich zählen. Helden, ich habe bei unserer Zitadelle einen Tunnel errichtet, der in die Mitte des Schlachtfelds führt. Gebraucht ihn weise. Du kannst auf mich zählen. Ich wusste, dass das möglich ist. Ich habe ebenfalls einen Tunnel gegraben. Ah, shit. Das war dumm gewesen. Leck ist das dumm gewesen. Wappnet euch, Helden. Die Altäre stehen bald. In Ordnung. Ah, shit. Nicht sterben, solange ich eurer Dienste noch bedarf. Nehmt die Altäre ein. Enttäuscht mich nicht. Nehmt die Zitadelle unter Beschuss. Vernichtet sie. Was sehe ich hier? Ein Held hat den Kampf verlassen. Du, hallo? Wir verlieren Seid dauernd unsere ihr? Mitspieler. Ja, wir haben schon lange verloren, unsere Mitspieler.